Yo, was geht ab? Der Gritti Benz ist wieder am Start. Wir spielen Far Cry Primal. Ich habe es gestern mal angezockt und bin zwar noch nicht so weit gekommen, aber es macht bisher doch ziemlich Spaß. Wir haben bis jetzt Mammuts gesehen, wir haben Geissen gesehen, wir haben Wölfe gesehen. Ja, natürlich der Säbelzahntiger, wo der Bösewicht vom Game ist bis jetzt. Und ja, wir sind dann durch die Höhle gegangen und ah, da wird ja alles erzählt. Ha, wie geil. Dantan Hawanta Sala Salwai Barqua Udams Manai. Ja, genau. So ist es gelaufen. Wir sind durch die Höhle, haben die Seila, oder wie sie jetzt heisst, haben wir gerettet vor dem Säbelzahntiger und sie hat uns natürlich gerade zu sich eingeladen, was sehr schön ist. Sie hat uns Beeren zum Essen gegeben, sind lecker gewesen. Aber sie ist schwer verwundet und wir... Sie chillt da, klar, sie sieht mitgenommen aus. Reden. Moment. Ja, und sie ist eben schwer verwundet und wir haben jetzt den Auftrag, irgendwelche Heilkräuter, Grünblätter, oben links steht's genau, müssen wir sammeln, um ihre Wunden zu versorgen. Reden wir doch mit ihr. Walter Lauba Waida, Hatigri Walniyaka, Trauman Happy, Walter Laiba Waidata. Genau. Das ist das, was wir schon wissen. Wir finden die Grünblätter am Fluss. Ja, wie sieht's aus mit Waffen? Sind wir da am Start? Wir sind am Start. Können wir was Neues machen? Ich bin gerade unsicher. Aha, Wildschwein? Ein massiges Wildschwein. Jagdschwierigkeit mittel, Belohnung Wildschweinhaut. Claro. Hirsch. Ein wachsames Beutetier. Jagdschwierigkeit mittel, Belohnung Hirschhaut. Sonst noch was? Wie ist denn das? Ja, da bin ich gespannt, wie groß die Map ist. Ich habe keine Ahnung. Wie immer, keine Ahnung. Oh, was ist das? Köcher. Ja, das wäre Rothund-Pfeil. Fehl. Pfeil. Fehl natürlich. Versuchen wir überzukommen. Wildschweinhaut. Ja. Und das? Oh, hä? Hab ich den oder was? Da ist noch alles beim alten Fähigkeiten, genau, da haben wir doch einen Punkt bekommen. Ein Fähigkeitspunkt, den wir jetzt können verteilen können. Und ich würde sagen, primitive Heilung halten. Ein Nahrungsmenü, das habe ich auch noch nie gecheckt. Dreieck, um dich zu heilen, während du sprintest. Könnte interessant sein, wenn man natürlich aus dem Kampf muss flüchten, wenn man in der Unterzahl ist, was man eigentlich ja immer ist, aber unterlegen, mit anderen Worten, und dann wär's vielleicht hilfreich, aber ich glaube, ich hau mir zuerst mal die Maximalgesundheit 1 auf. Lernen. Yes. Gut. Finde ich gut. Finde ich gut. Vielleicht ist es ein Fehler gewesen. Ich glaube, ich spiele jetzt im Moment, oder bei dem früheren Spielstand noch nicht so eine Rolle. Wir werden es sehen. Da, Schilf 1. Ja, das könnte man auch noch mal ein bisschen sammeln. He? Ich bin so der Sammler. Ziegenfell, Wolfsfell. Ja, genau, das haben wir dabei. Ja. Ah ja, wie war das gewesen? Ah. Ja, so. Kann denn die etwas? Komm. Herstellen. Ah. Dann nochmal. Ui. Ja. Aber wieso nimmt er immer die Waffe weg? Warum? Ich habe immer das Gefühl, er hat sie dann nicht dabei. Ja, sehe ich. Ich muss doch sehen, welche besser ist. Ich meine, da steht ja Schaden 3, Haltbarkeit 4, Geschick 4. Pipapo, und das schon gar nicht. Eine mächtige Keule aus gehärteten Knochen. Tönt ja schon mal mies. Aber ach komm, ich probiere sie einfach aus. Wir gehen dort unten, genau, sehen wir es. Richtig. Wegpunkt. Ja. Was haben wir da schön? Das sieht geil aus. Ja, mir gefällt die Spielwelt sehr bis jetzt. So Wald, Höhle, Gewässer, Tier, das, ja, Natur halt, nicht wahr? Natur ist brutal und wunderschön. Was sagt unser Jägerblick? Dort unten hat das Schilf, was wir brauchen. Und dort ist irgendein Tier, kann ich da runterhüpfen? Ja. Easy. Schilf. Genau, mir hat glaub. Ah, genau, jetzt habe ich es gesehen. Seltenes Schilf. Mir hat glaub, also glaub, es hat sich jetzt gerade bestätigt. Wenn man Sachen aufsammelt, ich weiß jetzt nicht, wie es ist, also ob das aufs Dings auf den Rohstoff selber drauf ankommt oder ob das bei jedem passiert, dass man kann eine seltene Einheit davon pflücken oder abreißen, abrupfen, schürfen, was auch immer. Auf jeden Fall haben wir da seltenes Schilf. Wir haben da 3 Schilf und ein seltenes Schilf. Vorkommendes bestätigt. Ah, das schaut so. Beim Sammeln von Schilf zu finden, ja, verbessere Waffen und Gegenstände im Handwerksmenü. Handwerksmenü haben wir jetzt da. Aha, wir müssen natürlich, ja. Ja. Easy, das können wir sicher mal noch brauchen. Auf jeden Fall ist es sicher zu empfehlen, alles Mögliche immer aufzusammeln. Ja, du verschwindest natürlich jetzt. Ich will nicht in den Arsch schiessen, ich stehe auf Headshots. Darum lassen wir ihn ziehen. Ha. Aber den verwischen wir schon noch. Oder einen anderen. Ah, genau. Ich bin so der Noob-Jäger. Im letzten Video habe ich noch gesagt, ich bin voll der Jäger-Typ oder so. Ja, wir lernen ja dazu. Und du bist... Ja, aber... Was ist das fürs Timing? Und wieder? Als würde ich merken, als... Kopfschuss. Als würde ich merken, wenn ich auf sie ziele, kehrt sich's um. Aber der Freund ist nicht davor gekommen. Ui, und du hast aber Mut. Am Durchdrehen Licht. Ja, ihr seht schon, man verliert immer ein bisschen das Ziel aus den Augen. Also vor allem, ich weiß nicht, wie es später dann ist, aber wenn man halt noch so neu im Spiel ist halt alles neu, Logo. Und man will alles ausprobieren und anschauen. Ja, deswegen geht's halt vielleicht ein bisschen lang, bis ich da zum nächsten vorgegebenen Ziel komme. Was ich jetzt aber auch gar nicht so schlimm finde, weil wir wollen ja dazulernen. Und wenn man Sachen lernt, dann hilft das uns für die Zukunft, nicht wahr? Das ist ja wie im echten Leben. Kopf. Ich sag's, ich muss es immer sagen. Oh, Warnung, was? Ja. Warnung, Missionsgebiet wird verlassen, kehrt zum Missionsziel zurück, sonst scheitert die Mission. Das werden wir auf keinen Fall. Also, wir müssen doch in dem Fall richtig dorthin und wenn man zurückgeht, scheitert die Mission. Wenn wir nicht. Darum, ja. Genau. Ich höre überall Schritt. Vögel gezwitscher, ich weiß nicht, ob ihr das hört. Wie Quali überkommt. Ja. Ich weiß, Quali ist mies. Wird noch verbessert, aber ich will jetzt halt einfach zocken. Und ja. Ich kann nicht warten. Ihr kennt das ziemlich sicher auch. Und darum leben wir jetzt halt damit. Wer schreit da? Da schreit jemand. Psst. Und was ist das Fragezeichen? Wer schreit da? Ey, da! Das sind die Hirsche, oder? Die so tönen. Die hauen ab. Ist das ein gutes Zeichen? Nein. Ey, das geht da grad voll ab. Mit Geräuschen und so, hä? Eben, das sind schon die. Hä? Feuer, okay, Menschen sind am Start. Ich tippe jetzt mal auf feindliche. Ich bin wieder im Schleichmodus. Logo. Kann man da Vögel? Nein. Damit beschäftigen wir uns dann später noch. Was ist das? Aquas, Flusssteine. Ort entdeckt. Vögel. Weggenatzt. Holzpfeil. Ja, aber nehmen. Lecker Hühnchenbraten da auf dem Feuer. Oder Federe oder so, oder irgendwas. Aber nix. Ja nu. Aber wir haben wieder mal können unsere Sniper-Skills zur Schau stellen. Was für ein Scheiß. Tasche für Hartholz. Voll. Ey, was passiert da? Sind die da voll am... Die sind am Fighten oder so, ne? Ja, wir nehmen natürlich alles mit auf dem Weg. Hirsch, jawohl. Wir nehmen natürlich alles mit auf dem Weg zum Ziel. Was man findet. Oh, das klingt irgendwie auch leicht bedrohlich, ne? Oh, und was ist da auf der Map? Oh, da ist... Das ist sicher ein Böser, oder? Kann man den machen? Ich würde sagen, ja, das ist... Komm, komm, komm! Kopfschuss! Oh oh, was ist mit den Dogs? Snoop Dogs! Hat er die alle weggemacht? Der ist ja voll der Tiff. Da wird... Oh, da tönt's und macht's und tut's. Schau mal. Eine die Hüfte und eine ist Aug. Brutal! Suchen. Was hast du dabei, mein Freund? Ja, oh, was kommt da? Oh. Oh, greifen die mich an? Ja, okay. Oh. Wir haben gerade einen Typ, einen Wolf am Start. Was völlig Überlebe ich das? Ja, ich habe keine Ahnung, was ich so aushalte und was meine Waffen so für Schaden anrichten an verschiedensten Tieren. Da müssen wir halt ausprobieren. Auf jeden Fall mache ich einen Wolf, bringe ich so knapp noch weg. Wie man gesehen hat mit meinen Noob-Skills. Ja. So mies ist das jetzt auch nicht gewesen. Jedenfalls haben wir ihn weggemacht, wir leben noch, wir haben gegessen, wir sind am Start und da ist noch... Was? Was? Ja? Hast du den gegessen oder was ist? Findest du? Ist das ein Freund gewesen, oder was ist? Also, die andere hat doch da die Armbänder angeschaut. Sieht man da irgendwie Stammeszugehörigkeit? Ich habe keine Ahnung. Finden wir noch raus. Ich werde mich da auch mal noch schlau machen. Aber... Geil. Kann man den... Weg mit dir! Ah, da könnte man natürlich verstecken und so, hä? Falls man à la Payday will go stealthen und so. Ich wüsste Bescheid. Du vor allem, Harry. Wenn ich schon mal Gelegenheit habe, kann ich dich ja mal noch erwähnen kurz. Der Harry, mein Payday Buddy. Das ist eine Fischreuse oder so, hä? Oder eine Fischreuse, wie man dem so genau sagt. Ihr wisst schon, was ich meine. Ja, mein Ziel habe ich wieder aus den Augen verloren. Ich habe natürlich da interessante Sachen gefunden und gesehen und entdeckt und ja, pipapo. Und das müssen wir natürlich immer alles auschecken. Auf jeden Fall müssen wir, genau, ich könnte wieder mal da, habe ich noch alles? Ist auch gut, sind wir auf dem neuesten Stand, alles easy. Hat es da echt Fischi drin, wo wir können go looten, go klauen? Wäre geil. Das ist ja wirklich geil, Mann. Ja. Aber ist sie nicht falsch rum aufgestellt? Müsste es nicht... Oh, mach ich es jetzt kaputt? Müsste nicht das fettere Ende gegen das Fluss sein. Gegen das Fluss. Ja, gegen das Fluss. Gegen den Fluss und nicht gegen das Flussufer. Was ist das? Verschwind! Wow. Den mag aber gar nicht aushalten.